Ach du Scheiße. Geiler Kanal, Alter. Erstmal gratis Abo da lassen, Alter. Hure geiler Kanal, Alter. Shit, ey, komm. Ziehen wir erstmal ein paar Videos ein, Alter. Du darfst gar nicht in meinem Zimmer sein. Richtig? Was laberst du für Scheiße, Gang? Nein! Sag Ronny, wir nehmen nämlich heute die richtig falsche Challenge auf. Ist etwas witzig, oder wie? Challenge geht folgendermaßen. Ich weiß gar nicht, wie sie geht. Die Challenge geht folgendermaßen. Ich stelle eine Aussage im Sandronic und er muss dann sagen, ob die Aussage richtig oder falsch ist. Wenn die Aussage wirklich richtig ist, dann muss er das Umgekehrte sagen. Also zum Beispiel, wenn ich sage, der Regen ist nass, dann muss er sagen, falsch. Ist ja eigentlich richtig, aber er muss das Umgekehrte sagen und... Ist gut, ich hab's geschafft zu erklären. Jawohl! Es hat wahrscheinlich noch niemand verstanden, ist scheißegal. Mein Gast in der heutigen richtig falsch Challenge ist natürlich der Sandronic. Komm bitte mal ins Bild, ey. Sandronic? Ich bin alt. Hey, was ist denn das für ein Scheiß hier, Mann? Entschuldigung, das hat jetzt fett reingeschissen. Also ich würde sagen, der Gast fehlt an, oder? Ich würde sagen, nicht. Also Sandronic, erste Runde. Du bist aktiv auf YouTube. Ja! Gut, können wir gerade rausgehen? Jetzt Mühe gegeben. Es geht sowieso nicht um Ja und Nein, kannst du gerade rausgehen, erste. Du machst jetzt aktiv Videos. Falsch. Ja. Ja! Ah! Ich hab das Spiel nicht checken! Mein eigener Mitspieler versteht das Spiel nicht, ja moin. Du bist jetzt 80 gross. Das ist richtig. Dein Kanal existiert seit 2 Jahren. Das ist richtig, ja. Du hast deine Kamera mitgenommen. Das ist falsch. Du hast lieber iPhone als Android. Das ist falsch. Du besitzt aber ein Android. Das ist falsch. Jetzt habe ich es geschafft. Der YouTube-Kanal heißt Sandronic. Das ist inkorrekt. Du trinkst gern Fanta? Das ist auch falsch. Du hast eine braune Cap an. Das ist falsch. Falsch! Gut, Sandronic, kannst du gerade rausgehen. Ja, das ist nicht braun, das ist halbbraun. Ja, gut, halbbraun. Ich bin überfordert. So. Du hast eine Supreme Cap an. Das ist falsch. Du bist nicht bei dir daheim. Das ist falsch. Nee, Mann! Also Sandronic, du hast ein iPhone. Das ist richtig. Okay. Du hast ein eigenes Zimmer. Das ist falsch. Du hast 2 Bildschirme. Das ist korrekt. Du hast 3 Bildschirme. Das ist falsch. Du findest die Schweizer Szene wirklich gut. Das ist korrekt. Du hast ein Kiss-Stativ daheim. Das ist falsch. Ja, okay, Sandronic, in dem Fall wünsche ich dir noch einen Abend. Fuck! Nein! So, jetzt, Speed! Speedfire, okay. Speed! Come on! Ich besitze eine Xbox One. Das ist falsch. Du hast eine Xbox 360. Das ist falsch. Aber du hast keine Xbox 360 Controller. Das ist richtig. Sony kommt von Europa. Das ist falsch. Der Lionel Messi ist bekannt für das Badmintonspielen. Das ist korrekt. Der Ronaldo ist bekannt für das Shooten. Das ist falsch. Du bist gross. Das ist korrekt. Du bist reich. Das ist korrekt. Du bist nicht so reich. Das ist korrekt. Nein, warte. Nein. Nein, das ist... Oh, du bist nicht so reich. Also nein, warte. Was heisst, ich bin nicht so reich? Ich bin nicht reich. Ich lebe nicht auf der Straße. Okay, gut, das ist... Ich bin nicht so reich. Ich komme selber nicht mehr raus, Alter. Ich komme nicht raus. Bring in the questions, bro. Du machst täglich ein Video. Das ist ganz und gar richtig. Du hast auch schon eine Tennis-Challenge gemacht. Das ist richtig. Du bist mit Schuhen hierher gekommen. Das ist falsch. Aber ohne Socken. Keine Schuhe. Wie? Aber ohne Socken. Falsch. Meine Damen und Herren, an der Stelle wollte ich noch kurz sagen, ein kostenloses Abonnement. Rosen sind rot. Das ist korrekt. Gut, dann schon, ich kann gerade mal aufhören. Sind Rosen nicht rot? Rosen sind rot. Und das ist falsch in dem Fall. Ist Wasser nass? Falsch. Aber das Tier ist nass. Das trockenes Tier ist nass. Du bist in einem Dorf aufgewachsen. Das ist falsch. Aber nicht in einer Stadt. Das ist richtig. Falsch. Du wohnst noch bei den Eltern. Das ist korrekt. Ja. Okay. Ich habe 3 Bildschirme. Das ist falsch. Und eine Webcam ist auf jedem von denen drauf. Das ist richtig. Ja, komm jetzt! Hier! Hier! Es hängt so auf das Gerät hängt hier so eine scheiß Webcam. Guck mal das an! Oh, hey Mann. Wir haben heute den 25. Januar. Das ist korrekt. Wir schreiben das Jahr 2016. Das ist falsch. Nein, das ist korrekt! Ja. Scheiße, nein! Das war es also mit dem Video. Ganz klar, habe ich gewonnen. Das sehe ich nicht so. Oder eben schon. Komm ich raus. Nicht. Und eben, wenn euch das Video gefallen hat, dann lasst doch auf jeden Fall ein Like, das würde mich unglaublich freuen. Und wisst ihr was, macht gratis den Kanal abonnieren. Hier, 3-mal könnt ihr ihn abonnieren. Es ist gratis, meine Damen und Herren. Geil. Und checkt noch seinen Kanal aus, das ist schon nice, ist unten in der Beschreibung, ist zwar Hochdeutsch, aber stand da wahrscheinlich auch. Also, in dem Sinn würde ich sagen, ciao. Ja, moinsen. Ich geh mal heim. Du bist daheim. Scheiße. Stimmt, oder?